Als Branchenverantwortlicher für die Zielgruppe Krankenhäuser und Labore haben wir in der Vergangenheit schon viele spannende Projekte realisiert. Aber heute freut es mich besonders, ein echt super interessantes Projekt euch vorstellen zu dürfen. Gemeinsam mit der HP Medizintechnik haben wir eine Lösung erarbeitet, eine mobile Wasseraufbereitungsanlage, die unter schwierigsten Bedingungen eingesetzt wird. Aber dazu gleich mehr. Sascha, hi. Hi, Samuel, schön dich zu sehen. Ebenfalls, schön dich zu sehen. Komm rein. Dankeschön, danke. Herzlich willkommen. Unsere Aufbereitungseinheiten für Medizinprodukte und unsere Feldlazarette werden unter sehr anspruchsvollen Bedingungen eingesetzt. Zum Beispiel in Mali, in Afghanistan, aber auch bei der Tsunamiwelle oder auch bei Erdbeben in der Türkei. Da kommen unsere Aufbereitungseinheiten zum Einsatz, aber natürlich, wie gesagt, auch in deutschen Krankenhäusern. Also prinzipiell kann man sagen, dass die Aufbereitung von Medizinprodukten, die setzt sehr, sehr hohe Anforderungen an verschiedene Dinge voraus. Klimatisierung, medizinische Druckluft, sehr hochtechnologisierte Geräte, also sehr hohe hygienische Anforderungen und eben auch einen sehr hohen Anspruch an die Wasseraufbereitung. Für die Aufbereitung von Medizinprodukten braucht man VE-Wasser, vollensalztes Wasser. Und dabei ist es so, dass die Wasseraufbereitung natürlich das Herzstück darstellt. Ohne Wasseraufbereitung keine Aufbereitung von Medizinprodukten. Wir haben viele Projekte, da können wir oben an die Schublade gehen und haben die passende Lösung direkt parat. Spannend wird es immer dann, wenn es allerdings eine Neuentwicklung wird. Und hier haben wir die besondere Aufgabe, etwas auf engstem Raum super stabil und betriebssicher zu bauen. Und durch unseren Individualbau, den wir schon seit 35 Jahren betreiben, ist das für uns gängige Praxis. Viel wichtiger ist jedoch, dass wir auch zusammen, in dem Fall mit HP Medizintechnik, das Ganze entwickeln. Ich kann da nur ein Riesenlob aussprechen. Von Anfang an sind wir offen, höchst professionell und ich kann mittlerweile sagen, vertrauensvoll und freundschaftlich mit dem Thema umgegangen. Und über Wochen und Monate haben wir bis heute etliche Male am Anlagenkonzept gefeilt und sind jetzt an dem Standpunkt, dass wir sagen können, wir haben genau die richtige Anlage für die Anwendung, die HP Medizintechnik braucht. Unser System war 10 Monate auf der Teststrecke und ist auf einem Waldweg gefahren und auf verschiedenen anderen Teststrecken, zum Beispiel Kopfsteinpflaster. Das System musste einen Monat in eine ganz spezielle Klimakammer, bei sehr hohen Minusgraden und bei sehr hohen Plusgraden, über 70 Grad, bei 100% Luftfeuchtigkeit. Und es wurde alles überprüft, dass es eben komplett frostsicher gemacht wurde. Ein unabhängiges, akkreditiertes Prüflabor hat die ganzen begleitet, mitprotokolliert. Es musste dann an den Güteprüfer der Bundeswehr auch präsentiert werden, nachgewiesen werden. Das ist schon sehr, sehr umfangreich. Das sind alles Dinge, die muss eine Anlage können und auch über Jahre. Und das macht es so besonders, dass wir sagen können, hey, wir haben keinen Standard. Wir haben keine Standardanwendung. Wir haben echt jedes Mal eine neue Anforderung. Der Container wird abgebaut, der wird aufgebaut. Der steht heute in Afghanistan, der steht vielleicht nächste Woche in Afrika. Haben wir sauberes Wasser? Haben wir 30 Grad? Müssen wir vielleicht über irgendeine hügelige Piste fahren, weil wir keine Asphaltstraßen haben? Alles das sind Dinge, die wir heute nicht erblicken können, aber die wir gedanklich einplanen müssen. Und das macht spannend. Und das ist es, was Envirofall ausmacht. Wasser intelligent nutzen.